Meine Damen und Herren, wir kommen heute zu Andreas Griffius. Eigentlich hieß er Andreas Greif, aber eine Mode seiner Zeit, der Barockzeit. Er latinisierte seinen Namen und nannte sich Andreas. Griffius, er ist aufgewachsen in Schlesien, 1616 dort geboren in Glogau und hat zunächst den 30-jährigen Krieg nicht so recht wahrgenommen, dann aber mit der Zerstörung seiner Heimatstadt Glogau ist er voll von den Wirren dieses Krieges erfasst worden. Und er hat diese Wirren, die Heimatlosigkeit der Menschen, die Pest, die damals wütete, die Zerstörung von Städten, von Feldern und die Religionsverfolgungen am eigenen Leibe erfahren. Einige von seinen Gedichten, die lange Zeit mehr oder weniger unbekannt waren, sind dann vor allen Dingen im 20. Jahrhundert und vor allen Dingen nach den Schrecknissen des Zweiten Weltkriegs wieder ausgegraben worden und haben eine Renaissance erlebt. So auch das Gedicht, das ich Ihnen heute vortrage, es geht da um die Eitelkeit. Und Eitelkeit im Barock war nichts anderes als Vergänglichkeit, Nichtigkeit, das deutlich machen, dass all das, was eitel ist, eigentlich zu nichts führt, nichts bringt. Hören Sie also, es ist alles ganz eitel, von Andreas Grüffius, einem Dichter der Barockzeit 1616 bis 1664. Ich sehe, wohin ich sehe, nur Eitelkeit auf Erden. Was dieser heute baut, reißt jener Morgen ein. Wo ist die Städte stehen, so herrlich hoch und fein, da wird in kurzem Gehen ein Hirt mit seinen Herden. Wer's itzt so prächtig blüht, wird bald zu treten werden. Der itzt so pocht und trotzt, lässt übrig Asch und Wein. Nichts ist, das auf der Welt könnte unvergänglich sein. Itzt scheint des Glückes Sonnen, bald donnerts mit Beschwerden. Der Taten Herrlichkeit muss wie ein Traum vergehen. Sollte denn die Wasserblas der leichte Mensch bestehen? Ach, was ist alles dies, was wir für köstlich achten? Als schlechte Nichtigkeit? Als Heu, Staub, Asch und Wind? Als eine Wiesenblume, die man nicht wiederfindet? Noch will, was ewig ist, kein einzig Mensch betrachten. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.